Ich schlafe seit 3 Wochen mit dieser Schiene im Mund. Und das ist passiert. Es ist doch normal, nachts durch den Mund zu atmen, oder? Ja schon, nur dadurch kann sich das weiche Gewebe im Rachen entspannen und wird durch die Atmung in Schwingung gebracht, was zu lauten Schnarchen führt, was nicht sein sollte. Morgens war ich dann immer mega schlapp. Deswegen habe ich mir die Anti-Schnarchschiene von Gugis geholt. Und ich bin richtig zufrieden. Ich schlafe nun richtig gut und bin morgens topfit. Sie führt dazu, dass sich das Kiefer sanft nach vorne schiebt, um die Atemwege weit offen zu halten, um das Schnarchen zu beseitigen. Dank seiner leichten Formbarkeit passt sie sich perfekt an jedes Gebiss an. Bereits nach ein paar Nächten habe ich einen großen Unterschied bemerkt. More Energy. Mach auch du etwas für deine Gesundheit und gönn dir erholsamen Schlaf mit deiner eigenen Gugis.